Es ist Maruto9286, herzlich willkommen zu Outlast 2 zu Part 28. Wir machen da jetzt weiter, wo wir die ganze Scheiß Stromgeschäße ausschalten müssen. Die erste Stromgeschäße ist abgeschalten, ne. Ja, wir sind schon wieder aufbocken, klar. Boah, Digga, ey, das ist so grausam, Alter, weil du da gucken musst, da hast du den Händchen. Oja, Schradden gerade neben dem vorbei, cool. Ja, der zweite Stromschweiler ist aus Schradden. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Oh, ich bin hier drin. Oh, ich bin hier drin. Ich bin hier drin. Jetzt ist mir nicht klar, wo der Strom abgeschaltet ist. Okay. Jetzt muss ich dann, glaub ich, irgendwo lang, wo der Strom, äh, nicht mehr fließt. Scheiße, lauf, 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 lauf. Ja, lauf doch, Alter! Ach. Oh, mach die Tür zu Schnell rein da Fahrt's dich schon schnell, denke Komm schon, hau ab Hau ab, blöde Kuh, hau ab Komm bloß nicht da hin Mach halt auf, mach halt auf, mach halt auf, komm Hau ab jetzt Ja, hau ab jetzt Scheiße Digga, das war so knapp gerade eben Dann muss ich gucken, wo ich da lang muss, wo der Strom aus ist Dass ich dann da zum Ausgang auskomme Boah, Digga Hey, nein Boah, scheiße, Alter, Salah Scheiße, Alter Leck mich doch, Ammer Oh, leck mich doch, Alter Ich find's einfach nur kacke, dass der hier mit dem Wasser jetzt rennen kann so schnell Oh, jetzt kommen sie schon gleich her, Alter, die leck mich doch am Arsch Komm noch die Tür auf den Rand hier Alter, warum kommen die alle schon wieder da rein, ey Nö, dich bloß nicht, komm schon, geh weg Hau ab mit dem Knüppel Komm schon, verschwind Du alte Schachtel Hau ab jetzt Scheiße, Dreck, Alter Warum kommen die alle schon wieder hier rein, Alter Ist sie nicht Anscheinend ist sie nicht Ja, komm mal auf Schnell hier rum, Digga Stromkabel, der Fall ist schnell Hier lang, perfekt Oh, Digga Ja, lauf Lauf Lauf, Digga Lauf, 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 lauf Speicherung, perfekt Wir sind der Ollen erstmal entkommen Und hier ist eine Speicherung gewesen Und wir sind der Ollen auch entkommen Jawohl Gerade noch ausgetrickst Nein, nein, das war ganz einfach Den Ausgang dafür zu finden Für den Diener Ausgang zu finden War ganz einfach Weil da oben doch dieses Stromkabel entlang gelaufen ist Da bräuchte ich dem bloß dem Stromkabel folgen Und dann war ich schon draußen Und bräuchte dieses dämliche Runke-Renne hier nicht mehr Boah Gott sei Dank, ich bin der Ollen eigentlich entkommen, ey Okay Und ich hab nur noch genug Bullen übrig Das heißt Einen hab ich noch, perfekt Das reicht gerade Mit dem, was ich hab, reicht's nämlich gerade noch Ah, perfekt Ich hab wieder zwei neue Perfekt, damit hab ich jetzt insgesamt drei Perfekt, das reicht mir gerade Und der Verband ist auch noch da Perfekt, das nimm ich auch noch mit Wart mal Ja, ja, ich weiß, was ich da machen muss Echt, das muss ich erst so machen, weil das geht nicht anders, sorry Sorry, egal, das geht jetzt nicht anders Oh, gleich katapultiert mich das Ding zurück wieder Oh, gleich katapultiert mich das Ding zurück Ach, komm drüber zurück, oder was ist los? Oh, jetzt komm das Teil schon wieder zurück, Alter, was ist denn los hier? Was roll rum, komm Oh, danke Alter, was hat denn das Ding für einen Schwung gehabt hier? So Komm schon, Digga Oh, nee Was los mit dir? Jetzt hoffentlich Darf ich jetzt nicht die Bildweiche umlegen hat Danke Perfekt Na, also, wir haben's Gut auf Zeit So Jetzt heißt es ab ganz nach oben ziehen, das Ding Oh, Mann, schnell noch, dass wir hier rauskommen Alter, wir haben die Olle, wenn die sind so im Gang, Alter Wir haben's geschafft, diese blöde Olle Nein, nein, gut, dass da hinten Digga Gut, dass da hinten so eine Kleine Kante reinging Gut, dass da hinten gleich Gut, dass die mich nicht gesehen hat Ich bin gleich in diese eine Ecke da hinten rein Dass der dann dran vorbeigelaufen ist Gut, dass die da hinten reingelaufen ist Nicht gerade eine hier vorbeisucht Gerade noch ums Eck switchen konnte Oh, Digga, das war gerade noch knapp Das war noch so knapp, Alter, ey Ah Ja, wo er das durchbrechtet jetzt Das ist ihm Ah Geil Also, die können mir erstmal nichts mehr haben Ah Gott sei Dank, zwei nur hier, aber da gehen hab ich jetzt erstmal Und das ist so leer, aber Ist mir jetzt egal, Alter Okay, das ist schon mal so Hä Gab's denn nicht irgendeinen Weg hier irgendwo Warte mal, irgendwo hat's doch hier einen Weg freigemacht, kann das sein? Warte mal Nee Okay, warte mal Ah ja, hier durch muss ich jetzt Bingo, ein neuer Verband, perfekt Kann ich gut gebrauchen jetzt Gibt's hier vielleicht auch irgendwo eine neue Batterie, dass ich die da Vielleicht nutzen kann Weil Batterien kann ich jetzt nämlich gut gebrauchen, Digga Okay So, den und ich hab ich jetzt mal abgeguckt, auch da ist nix mehr Oh nein, die kann mich nicht mehr verfolgen, die Olle Ich hab's ja abgehängt, die weiß ja nicht, dass ich hier bin Ach Gott sei Dank, wisst ihr das nicht mehr Dass ich hier bin, Gott sei Dank, wisst ihr, dass die Olle nicht Guck Alles ruhig, siehst du? Klein bisschen ist was nur so, aber das ist ja normal und so muss es sein Die Olle, die kann mich nicht mehr verfolgen, die weiß ja nicht, dass ich hier bin Boah, Digga ey, das ist ja nicht mehr normal ey Okay Warte, mal kann ich auch rein Bäm, soll mal durchrutschen So Perfekt Warte, hier geht's nirgends voll lang, warte mal Kann man da irgendwo drüber wachsen? Ne, anscheinend nicht Okay, hä, hallo, wo muss ich denn hin? Ach, da hinten ist ein Krank, den hab ich gar nicht gesehen, den Stress, wie ich hier war Den hab ich jetzt verloren, und gleich mit gerade nicht gesehen, gab eben Komm schon, nutzt das Ding jetzt endlich mal einige, ne Digga Fall mir bloß nicht drüber, ich sag das, sonst würde ich hier nämlich gleich böse, wenn du mich auch noch fälsch Hä Gab's hier nicht irgendwo ne Leiter, verdammt? Der Axt, ja da hinten, ich wollte doch kurz sagen ey, da gab's doch irgendwo ne Leiter, verdammte Axt Oh, Digga, du sollst da nicht runterspringen, Alter, du sollst an der blöden Leiter runter Der spinn doch, Alter, das sollte an der Leiter runter und ich... und kein Selbstmord begehen hier Okay, Hanna Ah, ja Ah, ja Da bin ich jetzt drunter gestützt, ah Leck mich doch mal an, ich hab gerade hier runter gesprungen, Alter Boah, hat mir fehlt gleich noch, ne God doesn't love you Not like I do Ah Krabbel, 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 Digga, Krabbel Kommt die Olle schon wieder her Jetzt kommt die Olle auch schon wieder her an, ey, nein Verdammt nochmal, nicht die Olle auch noch Ich hab gedacht, ich hab jetzt Ruhe, aber nein, anscheinend nicht Jetzt kommt die Miau noch nach Scheiße, Alter Was für'n Fuck, Alter, ey, ich schwör's Was für'n Mist, ey Hat man eigentlich überhaupt mal vor Ruhe von der Ollen hier? Junge, lauf doch, Alter Geh doch runter, Alter Da kommt mir die durch, die Olle, hau ab Hau doch ab, Olle Verpiss dich jetzt Komm, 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 komm Digga, Digga, komm Ja Ah, scheiße, Alter Dann komm hoch, Digga Jetzt kommt mir die Olle da auch noch nach, ey Scheiße, das ist noch solche Zigeonne aber noch Ja, geh doch da ran durch, du Depp Glaubst du, ich brauch hier Jungle Fury, oder was? Digga Oh, geh hier rum Schnell hier hin Komm, schnell hier hoch, Digga Heil dich erst mal Puh, scheiße, Alter Ey, scheiße, Junge Nach oben mit dir, Digga, komm Oh, scheiße, komm schon Oh, scheiße, komm schon Hoch mit dir, Digga Ey Puh, geschafft, Gott sei Dank Ich bin ja dick, ich bin ja auch nicht gekommen, ey Meine Fresse, ey Scheiße, Alter, wirklich Das ist doch nicht mehr wahr, ey Was machst du? Ey, Digga, verarsch mich doch jetzt nicht und geh hier hoch Geh doch einfach da hoch jetzt Mach jetzt nicht lang, okay Wenn du runterfliegst, bring ich dich um, Digga Dann hast du das letzte Mal irgendwas gemacht hier Ach, du Scheiße Nein Ach, du Penner, Alter Was machst du denn, du für eine Scheiße? Hey Oh, nee, ist sehr gut Da gibt's ne Batterie, das find ich cool Ich wollt schon grad sagen, Digga, Alter Wenn du da jetzt runterfliegst, Alter Bring ich dich um, aber Du hast grad dein Glück grad eben So nicht verschärzt, ey Dadurch haben wir jetzt Dadurch haben wir jetzt grad eben zwei Paternien gehabt Digga, Digga Digga Ja Jetzt komm, dass ich wieder hochkomme, verdammt Scheiße Alter, geh doch da Jetzt geh doch da drunter, du voll Horst, ey Ja, geh doch durch Alter Senden irgendwo was vielleicht Okay, dann bin ich hier, okay, alles klar Super Super, dann weiß ich Bescheid Lauf, Digga Hoch, mit dir Geh die Treppe hoch, Digga Ey, die halte mal nicht Digga, wenn du jetzt nochmal runterfährst, ich schwör, ich töte dich, Alter Bitte, weil diesmal nicht runter, Digga Bitte diesmal Mein Alter, was machst du? Ich hab dir gesagt, spring Ey Du bist so... Junge, du bist so ein Zigarner, weißt du das? Jetzt geh doch... Ey, du Volli, du geh doch... Junge, jetzt geh doch da runter Junge, du bist so ein Zigarner, weißt du das? Alter, geh doch da runter Boah Boah Junge, wenn du noch einmal runter... Ey, ich schwör, ich bring dich um, wenn du noch einmal runter springst, Alter Spring noch einmal runter und ich fick dein verficktes Leben, Alter Du Bauer Ich hab keinen Bock, jetzt mal hier hoch zu... Hier hochlaufen zu müssen, wegen dir, weil du so ein Zigarner bist, Alter Oh Mann Du gehst jetzt gerade hier lang, verdammt Und weh, du springst noch einmal Weh, du fällst noch einmal runter, du kleiner Hohenbock, Alter Dann töt ich dich, du Bastard Ey, sowas kann ich jetzt nicht gebrauchen, grad, Alter Perfekt, Junge Alter, jetzt schlägst du die Fresse weg, Alter Wenn du da nicht jetzt hingegangen wärst, Alter Scheiße, Alter, wirklich Geh doch hoch, Alter Da hinten geh ich nicht hin Wenn du runterfällst, ich schwör, ich bring dich hier um, Alter So, jetzt auf den River Oh Gott, Alter Du machst mich fertig, Digger Oh, jetzt geh... Ey, Digger Wirst du mich verarschen? Jetzt geh da hoch, halt einfach Und kack mich jetzt nicht an, Alter Oh, okay, komm vorbei Ja, veröckten da... Auf! Geh da bloß nicht runter, Digger Ich sag's dir, geh da bloß nicht runter Das nehmen wir jetzt auf Die Stille nehmen wir jetzt mal ein bisschen auf hier Schaut euch das mal an, Leute Schaut euch das einfach mal an, was hier abgeht Hä, das ist doch krank, Leute, gell? Ja, nicht krank, aber normal, ist das klar Wir gehen nur nicht runter, lass euch das mal ein bisschen angucken hier Lass euch die Szene mal ein bisschen angucken, hier die unterbrechende Mittelmeer nicht kommen deswegen weiß ich das momentan so wie es ist und jetzt ist noch so mit mit Mann so wirklich guckt euch das mal an hey habt ihr schon sowas gesehen ja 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 Oh, jetzt sieht man es im Fließ. genauso wie sie es auch gesagt haben nicht normale so leute wenn ich das ist ein bisschen langweilig wird so dann aber ich mache es jetzt extra so dass ich ein bisschen das mal angucken was da abgelehnt ich dann wissen dass ich da ein bisschen was ich glaube ich da ein bisschen was langes drauf habe heute gott sind wir uns geschafft ich gott sei dank wir haben outlast 2 fast beendet oh mann wir kommen kurz vor wir stehen kurz vor dem finale das ist nicht wahr kurz vor dem finale wir sind immer noch am 28. part okay so gut dann bin ich jetzt hier den part wir sehen uns im nächsten part wieder also bis gleich das war part 28 sind im 29 part wieder also